Hallo liebe Freunde von Easy German und herzlich willkommen zurück zur Easy German Kommentare Show, wo wir eure Fragen zur deutschen Sprache und Kultur beantworten. Heute beantworten wir die Kommentare zu den letzten beiden Kommentaren, Episoden 6 und 7. Und hier ist die erste Frage. Arthur Flock möchte wissen, ob die Redewendung "Das Leben ist kein Picknick" geht oder nicht. Ich habe die auf irgendwelchen Webseiten gelesen, aber ich bin unsicher, wenn man es sagen kann. Ich hoffe, dass du mir eine Erklärung geben kannst. Das Leben ist kein Picknick ist in der Tat eine bestehende Redewendung, die ich auch nicht kannte, aber es gibt eine ganze Reihe von Redewendungen, die sehr ähnlich sind, nämlich das Leben ist kein Ponyhof, das Leben ist kein Picknick, das Leben ist kein Wunschkonzert, das Leben ist kein Tanzverein. All diese Redewendungen besagen das Gleiche, nämlich sie werden in Situationen gebraucht, wo etwas passiert, was man eigentlich nicht möchte und was vielleicht nicht so schön ist, aber man muss eben da durch. Und in der Situation sagt man zum Beispiel, das Leben ist kein Ponyhof. Es kann nicht alles so sein, wie man es gerne hätte. Thiago F. schreibt uns, ich bin sehr gespannt darauf, wie Kari meinen Namen aussprechen würde. Könnte sie das machen? Ja, kann ich. Ich heiße Thiago Marquez Ferreira. Olé! Junior Foxnet Dude schreibt, everyone is thinking it, I'm asking it. Is it a taboo in Germany to talk about Hitler and Nazis? Kannst du uns das bitte erklären, Kari? Dankeschön. Nein, tatsächlich ist das Thema kein Tabu bei uns, denn wir lernen sehr viel darüber und sprechen auch sehr viel darüber schon seit der Schulzeit. Allerdings musst du natürlich wissen, dass dieses Thema immer noch mit sehr viel Schande empfunden wird. Das heißt, wenn man darauf angesprochen wird, gerade von Ausländern, dann empfinden wir natürlich eine Schande, wenn wir an diese Geschichte zurückdenken. Generell kann man natürlich sagen, dass die Wahrnehmung in den Generationen auch sehr unterschiedlich ist. Die Generation von meinem Opa zum Beispiel, für die war das Thema ein Tabu, denn sie waren ja selbst dabei und waren selbst auch direkt oder indirekt Mitschuld an dem, was passiert ist. Und tatsächlich haben sie fast gar nicht darüber gesprochen und sehr wenig, weil es für sie natürlich auch eine ja schon fast existenzielle Schande war, dabei gewesen zu sein. Die Generation von meinen Eltern schon wieder, für die war das Thema ein Thema, über das man sprechen musste. Und sie haben quasi dieses Tabu gebrochen und ihre Eltern immer wieder gefragt, was ist passiert, warum habt ihr das zugelassen? Meine Generation wiederum lernt darüber sehr viel in der Schule und redet auch sehr viel, man hört sehr viel darüber. Also es ist eigentlich unmöglich, dass man als Deutscher in meiner Generation mit dem Thema nicht in Berührung kommt und man hat sehr viel damit zu tun. Generell ist es auf jeden Fall, wenn man nicht Deutscher ist und nach Deutschland kommt, sehr interessant zu wissen, dass diese ganze Geschichte von den Nazis und von Hitler immer noch heute einen sehr großen Einfluss darauf hat, wie Leute in Deutschland drauf sind, wie Leute in Deutschland ticken. Und so ist es zum Beispiel so, dass wir immer noch, zwar hat meine Generation mit der Geschichte selbst nichts zu tun gehabt, aber wir empfinden es immer noch als Schande und schämen uns dafür, was zum Beispiel dazu führt, dass wir weniger lachen über das Thema. Wenn man zum Beispiel nach England oder nach Polen guckt, dort gibt es sehr viel Humor über den Zweiten Weltkrieg. Bei uns ist das erst in den letzten Jahren wirklich so ein bisschen aufgearbeitet worden, sodass man heute auch Witze über Hitler machen darf. Das war früher noch nicht so. Eine andere Sache ist natürlich, dass wir vielleicht auch ein bisschen anderes Selbstverständnis von uns selbst und von uns als Land haben, als man das vielleicht anderswo kennt. Ein Thema ist zum Beispiel, bist du stolz, Deutscher zu sein? Viele Deutsche würden wahrscheinlich eher sagen, nein, weil sie Nationalstolz, nicht unbedingt, weil sie sich schämen für die Geschichte, sondern weil sie so erzogen sind mit all dieser mit diesem Geschichtsbewusstsein, dass sie es schon als komisch empfinden, wenn man auf etwas stolz ist, was nicht mit sich selbst zu tun hat. Also zum Beispiel auf das Land oder auf etwas, sag ich mal, wo man selber nicht direkt was mit zu tun hat. Es gibt also eine kleine Distanz zwischen den Deutschen und dem deutschen Land, kann man sozusagen sagen. Ein super weites Thema. Wir freuen uns, wenn ihr uns mehr Fragen dazu schickt, denn wir reden gerne mit euch darüber. Und wir werden dazu auch demnächst eine Easy German Folge auf der Straße drehen. Bruno Torres schreibt, Kari, why I understand everything that you say in German, why I don't understand what other German channels say the same way. You are among the few Germans that I understand completely. Das ist ein sehr nettes Kompliment. Tatsächlich schreiben mir das viele Leute und ich verstehe das auch nicht so ganz, denn ich denke, dass ich
auch hier in dieser Episode relativ schnell spreche. Ich habe keinen starken Dialekt und benutze auch nicht viel Slang. Trotzdem spreche ich ein normales Tempo. Und ich denke, dass es vielleicht einfach eine Gewohnheit ist. Das heißt, ihr habt mich schon viel gehört, auch mit Untertiteln gelesen und könnt mich einfacher verstehen. Wenn ihr andere Leute besser verstehen möchtet, würde ich euch einfach vorschlagen, mehr bei anderen Leuten zuzuhören. Und ich glaube, dass ihr euch dann auch sehr schnell an ihre Sprache gewöhnt. Unsere letzte Frage für heute kommt von Lustige Kuh. Lustige Kuh schreibt uns: Vielen Dank, Easy German, für all eure Videos. Gerne machen wir die. Eine Frage habe ich auch. Es wäre schön, wenn ihr irgendwann mir antworten könntet. Der Unterschied zwischen tun, machen, schaffen. Im Voraus vielen Dank. Tja, Lena, das ist eine extrem gute Frage, denn den Unterschied verstehen sogar manche Deutsche nicht ganz richtig. Schaffen können wir hier schon mal rausnehmen, denn schaffen ist etwas Kreatives, kann man sagen. Etwas, wo man etwas erschafft ist, wenn man etwas produziert, etwas Neues macht, etwas oder etwas auch erreicht, zum Beispiel im Englischen to achieve something. Tun und machen sind sehr, sehr ähnlich. Es gibt aber viele Sätze, in denen kann nur eines benutzt werden und das andere nicht. Diese Sätze rauszufinden, ist gar nicht so einfach, wenn man nicht Muttersprachler ist. Am einfachsten ist es vielleicht, das mit dem Englischen zu vergleichen. To do and to make. Ich kann einen Kuchen backen, ich kann einen Kuchen machen, aber nicht tun. Also machen ist auch etwas mehr, wo man etwas schafft, wo man etwas kreiert. Einen Kuchen machen oder ein Essen machen. Aber ich kann keinen Kaffee tun, das geht nicht. Und so muss man sich das je nachdem von Satz zu Satz merken. Tun ist im Englischen to do. Es wird weniger benutzt als machen. Und vielleicht kannst du es immer mit dem Englischen vergleichen. Das ist, glaube ich, der größte Tipp, den ich dir jetzt geben kann. Ein interessantes Beispiel, was ich gerade gelesen habe, ist der Satz, was soll ich machen oder was soll ich tun? Die fast identisch klingen, aber eine ganz kleine unterschiedliche Nuance haben. Denn was soll ich machen, ist etwas Konkretes jetzt. Was soll ich jetzt machen? Mir ist was passiert, was soll ich jetzt machen? Was soll ich tun, ist hingegen eher für die Zukunft gerichtet. Wenn ich zum Beispiel nicht weiß, soll ich nochmal studieren oder arbeiten, dann würde ich meine Freunde fragen, was soll ich tun? Das war es auch schon mit unserer heutigen Episode. Zum Schluss möchten wir nochmal Nico Constanze danken. Nico, du bist einer von unseren Patreon-Supportern. Ich weiß, wir wiederholen das jede Woche, aber ich möchte gerne wirklich allen von euch danken, denn ihr macht es auch möglich, dass wir arbeiten können, dass wir zum Beispiel uns ein neues Lichtequipment kaufen konnten und wir sind unglaublich dankbar für alle von euch, die uns unterstützen. Bitte unterstützt uns weiter und vergesst nicht, uns eure neuen Fragen zu schicken, denn wir freuen uns, eure Fragen zu beantworten. Tschüss und bis zur nächsten Woche. Guten Tag und herzlich willkommen zu einer neuen Episode Easy German Kommentare. Daniel Simpson hat uns gefragt, was bedeutet der Schnee von gestern? Also jeder von euch, der schon mal Schnee